Hi Leute, euer Markus hier. Ich befinde mich gerade im Auto, war gerade beim Sport. Es ist jetzt kurz nach 12. Im Urlaub schlafen wir natürlich ein bisschen mehr aus und war gerade noch beim Baumarkt, der ist gleich nebenan. Und wir haben Tag 9. Wartet mal, ich werde mal hier ein bisschen die Lüftung ausmachen. Ja, wir haben Tag 9. Ich habe nochmal nachgeguckt und ich habe gerade ein paar Sachen gekauft. Einmal ein kleiner Phasenprüfer. Ich habe gestern ja die Lampe angebracht und habe gesehen, dass der Phasenprüfer hier vorne schon so abgenuckelt war. Und außerdem war der schon fast zu groß für zum Randrehen, von daher 2 Euro oder so. Dann ja, mal sehen, ob es klappt. Also ich habe mich nochmal im Internet belesen, um die Reifen auseinander zu sägen. Einige schreiben Flex, einige sagen, dass es tatsächlich mit der Stichsäge, die habe ich ja da, geht. Aber es gibt da eine extreme Rauchbelastung und Hitze. Von daher will ich es vielleicht mal ganz oldschool versuchen. Und wir haben sowieso eine gebraucht, deshalb gibt es eine Metallsäge. Ich habe da ein bisschen besseres Modell genommen. Ja, von daher mal gucken und zusätzlich habe ich dann noch Sägeblätter, falls es doch nicht klappen sollte. Also ich sage euch Bescheid, ob das eine total bescheuerte Idee ist oder ob das klappen sollte. Ansonsten wird später wieder die Rückbank umgelegt und dann versuchen wir heute mal alle Hölzer irgendwie zusammenzusammeln und dann zum Recyclinghof zu bringen. Also zu einem anderen leider, der ein bisschen weiter weg ist. Weil der um die Ecke rumnimmt, hat dafür keine Tonne oder so, keine Ahnung. Ja, und dann schauen wir mal, heute Abend grillen. Wir haben einen straffen Zeitplan, von daher fahre ich jetzt mal los und dann, ja, nehme ich euch später wieder mit. Mal sehen, wie weit ich gekommen bin. Also, bis dann. Hi Leute, wir haben 16:30 Uhr fast. Ja, was ich wieder mal vergessen habe, war die Ruhezeit. Von daher habe ich jetzt irgendwie nur 15 Minuten noch Hölzer geschnitten und dann haben wir eine Wurzel entfernt und waren irgendwie 7 Mal bei der BSR. Und jetzt haben wir schon Marias Auto voll gemacht mit den anderen Sachen, die wir zu einem anderen Recyclinghof bringen müssen. Und ich hatte jetzt aber nochmal gerade Leila geholt, die ist in ihrer Transportbox. Und jetzt bringe ich sie zum Garten. Jetzt kann sie ein bisschen toben und dann packen wir die Wagen und mal sehen, ob wir heute noch hinfahren oder das auf morgen verschieben. Ja, aber ich kann euch sagen, das werdet ihr später auch sehen, der hintere Teil sieht wesentlich aufgeräumter aus, aber eine Wurzel mal so eben auszugraben, das ist auch eine Heidenarbeit, besonders wir haben 30 Grad Sonne. Huiuiui. Also denkt bitte mal an den Sonnenschutz, egal welcher Art, aber viel trinken und irgendwie vor der direkten prallen Sonne schützen. Kann ich euch nur empfehlen. So, Doppelgrill bzw. Doppelfeuer. Also wir haben uns jetzt dazu entschlossen, doch noch ein bisschen abzubrennen von dem Holz. Beide Autos sind voll, morgen fahren wir. Und letztendlich, also wir haben jetzt mehrere Gießkannen aufgestellt, zur Sicherheit natürlich, weil es ja doch warm und vorher alles nass gemacht. Das ist jetzt die Quintessenz aus 2 Zäunen, alles klein gemacht. Und ich finde, hier hinten sieht schon wesentlich größer jetzt aus. Ne? Ein Baum weg, gut, die Reifen haben wir immer noch, aber und natürlich die Zementblöcke hier. Aber ansonsten gibt es schon mal ein bisschen mehr Gefühl für den zweiten Teil hier. Und da werden wir morgen dann weitermachen. Ich wünsche euch einen schönen Abend. Wir werden jetzt ein bisschen essen und wir sehen uns im nächsten Video. Euer Markus. Und wenn ihr das Video mochtet, wie immer, Daumen hoch und abonniert uns. Dann sehen wir uns beim nächsten Video. Danke, ciao.